In erster Linie sind wir Kollegen. Weil ihm das Online-Leben damals wichtiger war als seine Beziehung, trennten sich er und seine Freundin. Wow, Digga, what? Auf Rotlichtmilieu angelehnt. Ja. Viele Leute fragen mich immer wieder: Hast du noch Kontakt zu Unge? Hast du noch Kontakt zu mir? Bist du wirklich farbenblind? Was ist mit Hannah? Ist Hanna deine Freundin? Aber lebt Unge noch? Wir sind hier in Österreich im wunderschönen Wien. Man nennt es auch den Ostblock und genießen die Zeit. Ja. Knopfaugen, lange Nase. Wer könnte das sein, Mann? Keine Frage. Alexa, Adi ist da. Hola, mijita. Era responsable. Ich kann kein Spanisch. Was irgendwas bedeutet. Era la gente. Era voraz. Ich La weiß nicht. Castle de Pablo. Was bedeutet dir diese Musik? Das war schon so eingestellt, keine Ahnung. Die erste Szene ist ganz sass. Welche? Unsere. Die haben hier so eine richtig geile Terrasse oder wie sagen wir, Balkon. Ah, scheiße. Ist eure Lüftung auch von LG? Ich glaube nicht. Das ist es. Fuck, jetzt habe ich verspielt. Das war extra für dich. Das Lied? Ja. Oh, Nee, Spaß. Okay. Habt ihr in eurem Leben schon mal so eine Mutter gesehen? Danke. Milf bitte dann. Oh, Don't touch my food, okay. Ich judge den Food gar nicht. Es sieht einfach Matschig aus. hässlich aus. Der Ring muss auf den Haken. Dann, wenn du es hast, kannst du ein Feld näher an deinen Gegner liegen und wenn du ihn runterlegst, muss der andere den Shot trinken. Ich hab's verstanden. Es ist schon schlecht, aber nicht so schlecht. Ja, trinken. Yeah, auf geht's! Trink. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, was wir hier machen, aber wir sind hier und wichtig ist, dass man da ist, wo man ist und dass man was macht, dort, wo man ist. Deshalb. Sind wir hier und machen was. Oha! Schlecht, oder? Marcel Skorpion. Prostitution. Gut gemacht. Kollege. Ah, krass. Das macht man so Als Junge. Bei den Jungs. Jetzt bin ich ja echt ein Mann. Tut das dir nicht weh? Nee. Ich hab so eine Idee. Holy shit, Digga, der View. Mashallah. Es ist Marcel Skorpion, Prostitution. Bist du Pinocchio doch oft schon gewohnt? Meditation. Ein Riesenrad ist ein Riesenrad, weil es ist ein Riesenrad. Zweimal. Einfach festhalten. Gedacht. Holy shit. Willst du mich heiraten? Ja. Ich nicht! Gut gemacht. Kollege. Mir geht's gut, ja. Glücksspiel macht süchtig. Spielsucht ist eine Krankheit. Wer spielt, verliert sein ganzes Vermögen. Wie soll das funktionieren? Ja, okay! Guck, guck. Es macht weh im Herzen. Jo. Ich habe gerade diesen Vlog geschnitten und muss sagen, es ist halt einfach etwas, aber besser etwas als nichts. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Vlog, denn das ist ein absoluter No-Brainer. Ihr müsst wissen, Hanna und ich sind in erster Linie Menschen, in zweiter Linie Unternehmer. Und in dritter Linie Kollegen. Gute Kollegen. It's every day, bro, with the Disney Channel flow.